Es gibt ein Sprichwort, das sagt, sei der Grund, warum jemand wieder an das Gute glaubt. Nicht, weil du perfekt bist, sondern weil du dich entschieden hast, freundlich zu sein, obwohl du jeden Grund hattest, es nicht zu sein. Du hast durch deine Stürme hindurch gelächelt. Du hast zugehört, selbst als dein eigenes Herz zerbrach. Du bist mit Mitgefühl erschienen, in einer Welt, die es oft nicht ist. Und vielleicht ist es genau das, wie wahre Stärke aussieht. Freundlich zu sein, wenn das Leben dir jeden Grund gab, kalt zu werden. Denn Licht leuchtet am hellsten, wenn es sich weigert, von der Dunkelheit gedimmt zu werden.